Ja, ich begrüße jetzt zu unserem Gespräch Dagmar Emshauf vom Forum Solidarische Ökonomie in Kassel. Das Forum Solidarische Ökonomie hat sich gegründet im Anschluss an den Kongress zur solidarischen Ökonomie in 2006 und arbeitet zu Grundsatzfragen der solidarischen Ökonomie, berät auch, organisiert Veranstaltungen und so weiter. Und Dagmar Emshauf ist da von Anfang an dabei, hat auch Publikationen herausgegeben und begleitet. Und ich freue mich, dass wir jetzt sprechen können über das Thema Kultur der Kooperation, was ja ein Titel war von einem Forum, ich weiß nicht mehr genau in welchem Jahr, 2012, glaube ich. Genau. Ja, herzlich willkommen. Dagmar, kannst du dich auch kurz selbst vielleicht noch vorstellen und dann steigen wir ins Gespräch ein. Ja, du hast mich ja schon ganz gut vorgestellt. Also ergänzend kann ich vielleicht noch sagen, dass ich lange in der Umweltbewegung, auch Anti-Atom-Bewegung aktiv war und dass ich das Forum Solidarische Ökonomie dann mitgegründet habe. Ich habe auch selbst lang gewohnt in alternativökonomischen teils genossenschaftlichen Wohnprojekten. Genau, und habe auch das Netzwerk Solidarische Landwirtschaft mit aufgebaut in der Gründungsphase. Das ist auch ein Thema, was mir am Herzen liegt. Ja, Kultur der Kooperation, das ist ja ein Motto, was die solidarische Ökonomie wirklich so aus dem Herzen heraus trifft oder beschäftigt. Also Kooperation statt Konkurrenz, das liest man in eigentlich fast allen Grundsatzprogrammen oder Texten. Was ist denn überhaupt Kooperation? Na, Kooperation bedeutet für mich vor allem im Gegensatz zur Konkurrenz, dass wir zusammenarbeiten und nicht gegeneinander arbeiten. So würde ich das ganz schlicht benennen. Und warum ist das besser als zu konkurrieren? Also ganz einfach würde ich sagen, dass viele Menschen schon die Erfahrung gemacht haben, dass es sich einfach besser anfühlt. Ja, dass es einfach mehr Spaß macht zu kooperieren als zu konkurrieren. Aber es ist auch tatsächlich so wissenschaftlich gesehen, dass Kooperation der Konkurrenz überlegen ist. Also es gibt da eine schon ältere Metastudie, die 369 Studien zu dieser Frage untersucht, ob Kooperation oder eben Konkurrenz oder Einzelkämpfertum zu mehr Motivation und Leistungsfähigkeit führt. Und da ist also ganz klar in 87% der Studien, die einen Unterschied fanden, dass das zugunsten der Kooperation ausfällt. Also Kooperation bedeutet einfach mehr Ergebnis, ja, mehr Leistung, und das wollen wir ja für unsere Projekte und Aktivitäten. Aber es fühlt sich noch besser an. Weil man davon ausgeht, dass die Verbindung untereinander die höchste Motivation ist, glaube ich, ne? Ja, also wenn man jetzt in die neuere Gehirnforschung geht, Joachim Bauer ist dann ein Buch, was man ganz gut lesen kann, Prinzip Menschlichkeit. Da ist das auch dargestellt, wie letztlich sämtliche Motivation, jetzt mal abgesehen von Grundbedürfniserfüllung, letztlich einen sozialen Hintergrund hat. Es geht immer um Kontakt, um Anerkennung, um Liebe. Das ist letztlich immer der eigentliche Treiber, sage ich mal. Ja, und so wie es aussieht, hat das aber auch das herrschende Ökonomiemodell erkannt, weil wir leben ja jetzt in einer Netzwerkgesellschaft mit einer Netzwerkökonomie und erleben das ja von überall her, dass also auch Hierarchien eingestampft werden, dass um agiles Management geht, dass also Netzwerke überall aus dem Boden gestampft werden und die Netzwerke auch sozusagen den Erfolg dann bringen sollen, auch mit dem gleichen Motto, Kooperation ist die Basis von Erfolg. Wo ist denn da jetzt der Unterschied zu sehen zu dem Verständnis von Kooperation aus einem solidarischen Hintergrund? Ja, das ist auf jeden Fall natürlich ein erfreulicher Trend, aber da findet die Kooperation mehr auf der Oberfläche statt, würde ich sagen, und nicht in der Tiefe, also bei den grundlegenden Entscheidungen des Unternehmens oder der jeweiligen Gruppen, die da agieren. Also es geht nicht um Eigentumsfragen, es geht nicht um grundsätzliche Ausrichtung von Betrieben,
Es geht nicht um finanzielle Fragen. Das wird letztlich dann doch an anderer Stelle entschieden und es geht vielleicht darum, wie ich mich Einzelfall im Team ausrichte, wer jetzt kleinere Aufgaben übernimmt. Es geht darum, mehr Kreativität zu wecken oder ähnliches. Ne? Mhm. Das ist Also gut, aber das ist die Machtfragen sind dabei noch wenig angegriffen, würde ich mal sagen. Mhm. Okay. Ja, ich hatte ja eingangs schon gesagt, dass du ganz entscheidend an der Vorbereitung und Durchführung des Kongresses Solidarische Ökonomie 2006 in Berlin beteiligt warst. Das war ja so der Kongress, auf dem erstmals nach meiner Erinnerung jedenfalls auch sehr unterschiedliche Strömungen aus der solidarischen Ökonomie sich miteinander an einen Tisch gesetzt haben. Was waren denn da so deine Erfahrungen im Vorfeld in dem Umgang sozusagen mit Unterschieden? Ja, es war eine Gruppe, eine Vorbereitungsgruppe, die sich doch sehr bunt zusammengesetzt hatte. Viele Kenntnisse kannten sich allerdings aus den 70er und 80er Jahren. Und da gab es durchaus viele alte Konflikte. Und ich glaube, was die Gruppe dann so zusammengeschweißt hat, war einfach der Wunsch, dass zu dem Thema wieder was passiert. Und was uns geholfen hat, glaube ich, war dieser neue Begriff solidarische Ökonomie. Also dass da einfach ein neuer Begriff da war, der aus Südamerika kam, Lateinamerika und wo einfach viele neue Aktivitäten in den letzten Jahren dort auch zu verzeichnen gewesen waren, die sich auch über das Weltsozialforum dann verbreitet hatten, also über dieses internationale Forum in Porto Alegre mit Tausenden von Teilnehmenden und sich dann in Südeuropa einfach durch diese sprachliche Verbindung dann schon verbreitet hatten und das schwappte dann so ein bisschen jetzt nach Deutschland rüber oder wir wollten es dann einfach auch herholen und genau, und das hat es dann ermöglicht, dass wir das auf die Beine gestellt haben, diesen großen Kongress mit, ich glaube, 1400 Menschen, der das Thema dann neu auf die Agenda gesetzt hat in Deutschland. Und wie siehst du das, den Prozess, der sich im Anschluss ergeben hat, im Blick auf das Zusammenwachsen? Weil es ging ja auch damals immer darum, dass wir auch raus wollten oder wollen aus der Nische von Kleinprojekten und hin zu einem politischen Einflussfaktor uns entwickeln wollen. Wie siehst du den Prozess aktuell? Also nach dem Kongress hat es noch eine ganze Weile gedauert, bis sich da was aufgebaut hat. Wir haben letztlich erst dann 2011 begonnen, das Forum Solidarische Ökonomie zu gründen, weil es gab ja durchaus auch alte bestehende Strukturen, die man jetzt auch nicht übersehen darf. Es war ja schon viel Wissen auch da aus den 70er und 80er Jahren und da war so ein bisschen unklar, wie das jetzt alles zusammengehen kann. Und letztlich fehlt da bis heute ein gemeinsames Netzwerk oder eine gemeinsame, gut funktionierende Struktur. Mhm. Wir haben mit dem Forum probiert, da so einen Start zu machen. Letztlich ist das aber ein Netzwerk unter vielen dann geblieben, weil dann wieder neue Strömungen auch dazu kamen in Deutschland, wie jetzt beispielsweise die Degrowth-Bewegung oder auch Postwachstum, was nicht ganz das gleiche ist, aber gleiche Thematik anspricht, oder die Sharing Economy, die dann ja auch viel kritisiert worden ist, weil nicht alles Teilen unbedingt jetzt eine andere Ökonomie bedeutet. Genau, aber auch da gab es dann positive Entwicklungen oder die Gemeinwohlökonomie oder die Zwischentown-Bewegung aus England. Also da gab es dann einfach weitere Ideen von alternativökonomischen Ansätzen mit teilweise sehr konkreten Konzepten wie bei der Gemeinwohlökonomie oder eben bestimmten Zielen wie bei Transition Town, wo es anfangs ja ganz stark darum ging, dass das Erdöl zu Ende geht, was jetzt nicht mehr so stark das Thema ist, aber der Hintergrund, die Klimaproblematik, ist jetzt umso mehr gestärkt. Also aus verschiedensten Gründen kam immer wieder das Thema Ökonomie in den Fokus und diese Bewegung haben wir dann zusammengebracht, mehr informell im Rahmen des sogenannten Nürnberg-Netzes. Aber das ist wirklich nur ein sehr informeller Zusammenschluss, wo es immerhin jetzt einen laufenden Austausch gibt zwischen diesen Bewegungen und wo wir weiter daran arbeiten, das zusammenzubringen. Und vor allem gibt es jetzt aber auch im nächsten Jahr ein Weltsozialforum, also im Anschluss an Porto Alegre und die darauf
folgende Weltsozialforen, was sich nun in Barcelona trifft und speziell den Fokus transformative Ökonomie hat. Mhm. Und das wird im nächsten Jahr im Frühjahr, Mai 2020 sein. Mhm. Ja, dann geht es nach meinem Kenntnisstand auch sehr stark darum, an den Gemeinsamkeiten weiterzuarbeiten und die Bewegung damit zu festigen. Können wir denn im Moment deiner Meinung nach von Fridays for Future profitieren? Ja, natürlich, das holt ganz viele Leute wieder auf die Straße und gibt einfach Motivation, dass sich doch was ändern könnte. Gerade auch junge Leute sich natürlich auch im nächsten Schritt fragen, ist es jetzt damit getan, dass wir vielleicht eine CO2-Steuer oder Ähnliches, sieht ja gerade nach Handel aus, Zertifikatshandel. Aber ist es mit solchen Sachen getan oder was muss sich grundlegend an der Ökonomie ändern, wie ich gar nicht später, wenn ich vielleicht mit Schule, Ausbildung fertig bin, vielleicht selbst dazu beitragen, dass ich jetzt ökologisch wirtschafte, aber vielleicht auch demokratischer wirtschafte, ne? Also kooperativer. Denn ich glaube, allein die Erfahrung, sich jetzt da gemeinschaftlich zu organisieren, da sind ja auch viele basisdemokratische Erfahrungen dabei, auch bei Ende Gelände, also beim Kohleprotest, wo es auch eine enge Verbindung inzwischen zu Fridays for Future gibt, oder der jetzt sehr starken Bewegung Extinction Rebellion, die ja auch sehr demokratisch agieren, mit Sprecherinräten und Ähnlichem bei Aktionen. Genau, also da, glaube ich, sind dann einfach auch sehr Erfahrungen, die man aus der politischen Arbeit mitnimmt in das Arbeitsleben, ne? Die man ja früher aus der Schule einfach nicht gemacht hat. Ne? Obwohl eben Kooperation nachweislich wirklich zu mehr Ergebnissen führt, arbeiten wir an den Schulen immer noch mit dem Konkurrenzsystem und Einzelkämpfertum, was noch schlechter funktioniert als Konkurrenz. Und das ist sehr schade, weil da einfach sehr viel Energie an den Schulen verloren geht und sehr viel Demotivation stattfindet. Ja, und auch nicht die richtige Vorbereitung auf die Zukunftsfragen. Genau, und im Studium setzt sich das dann fort. Genau. Ja, deswegen, das ist ja auch der Sinn dieser Lehreinheit. Ja, man kann das natürlich auch nicht über einen Kamm scheren. Also ich will das jetzt nicht so allgemein sagen. Es gibt ja auch viele sinnvolle Projekte da an Schulen inzwischen und auch viele Beispiele im Studium, wo es kooperativer zugeht und auch neue Themen aufgegriffen werden, wo es auch um Transformation von Gesellschaft geht. Ökologische Themen sind sicherlich inzwischen anders verankert. Aber da ist noch viel. Ja, vielleicht noch abschließend eine Frage zu der konkreten Praxis von solidarischer Ökonomie. Was sind denn deiner Ansicht nach so die typischen Konflikte, die in solchen Projekten auftauchen, und was gibt es da an Erfahrungen, wie man damit solidarisch umgeht? Ja, zunächst mal tauchen natürlich Konflikte vor allem dann auf, wenn es viel Druck von außen gibt, wenn es von außen hohe Konkurrenz und Schwierigkeiten gibt und vielleicht auch Finanzprobleme und Ähnliches. Das ist immer auch der Druck, der durch das gesamte System, durch den Kapitalismus, wenn man so will, oder andere gesellschaftliche Probleme und Schwierigkeiten dann auch auf die Gruppen trifft. Aber es sind natürlich auch selbstgemachte Schwierigkeiten. Eine klassische Frage sind immer, die Eigentumsfrage natürlich, wie viel wird jetzt wirklich gemeinsam genutzt, was gehört jetzt wirklich allen und wie wird darüber entschieden, entscheidet man im Konsens oder macht man doch Mehrheitsentscheide, da gibt es einfach ein breites Spektrum und in diese Richtung dann eben letztlich Machtfragen auch. Ne? Machtfragen, wer wann im Detail dann entscheidet, denn es gibt ja auch immer viele Einzelentscheidungen neben dann Mitgliederversammlungen oder Plenum hinaus gibt es auch immer kleinere Treffen und viele Entscheidungen, die dann am Rande gefeilt werden. Und den alten Spruch, wir haben keinen Chef und der heißt Max oder so. Genau, also das ist einfach auch so, dass manche Menschen mehr dazu neigen, Verantwortung zu übernehmen und andere sich eher zurückhalten. Sich letztlich die Frage stellt, wie kann man das gut ausgleichen, wie kann man über Gesprächsmethoden alle Menschen einbeziehen, dass man eine Runde macht und
Ähnliches, dass man Moderationsmethoden nutzt, um wirklich alle, teilweise auch vielleicht durch Schreibgespräche oder Kartenabfragen, dazu bringt, ihre Position mit einzubringen, damit man wirklich das ganze Potenzial der Gruppe hat und alle sich auch einbezogen fühlen und dann auch motiviert mit dabei sind und gehört sind. Genau, und das ist letztlich die Basis natürlich dafür auch, um dann gemeinsame Entscheidungen zu treffen. Mhm. Ja, aber die Frage war ja, was sind klassische Konflikte? Mhm. Da Ja, würde und ich was sagen, mit, ja? Da würde ich sagen, es sind doch oft einfach Konflikte um Zeit. Also wir leben schon Mhm. in einer Gesellschaft, wo Zeit bei vielen ein Mangel ist. Und dann geht es schon noch oft darum, was ist jetzt bezahlt, was passiert ehrenamtlich, freiwillig nebenher, wie können Sachen bezahlt werden, gerade in der Aufbauphase, was kann überhaupt bezahlt werden und zu welchem Stundenlohn. Ähm, gibt es gleich, ja, bekommen alle das Gleiche, ne, an Stundenlohn oder macht man dann eine Spreizung, bis zu welchem Grad. Aber das sind alles Sachen, wo man sich einigen kann, wenn man das transparent diskutiert und mit Konsensentscheidungen oder mit Konsensentscheidungen, also soziokratischen Methoden, da das abfragt und teilweise gibt es auch Online-Abstimmungstools. Also da gibt es heute einfach viele gute Methoden. Ja, und wichtig Geldfragen ist auch, spielen natürlich oft eine Rolle. wichtig ist, Geldfragen sind natürlich oft ja, eben, genau. das heißt, so eine Kultur der Kooperation, die gibt es im Grunde genommen erst in Ansätzen und es gibt aber eine Menge Potenzial, die noch weiterzuentwickeln. Und Ja, also das Tolle mhm. ist wirklich, dass sehr viel schon da ist inzwischen an Methoden und an Literatur. Mhm. Genau, im Unterschied zu den 70er und 80er Jahren, wo das wirklich von null, würde ich vielleicht nicht von null, aber wo vieles wirklich neu entwickelt wurde. Ne? Also da bin ich auch dankbar für vieles, was da erstmal geschaffen wurde. Ne? Heute können wir auf die Sachen zurückgreifen und müssen ja manches nochmal nachlesen und gucken, dass wir die Sachen wirklich gründlich machen und nicht denken, ja, irgendwie ein Plakat vorne hinhängen oder ja, wir stimmen jetzt das irgendwie ab. Ne? Wirklich nochmal nachlesen, was sind die Methoden, dann erinnert man sich auch, ach ja, wie es genau funktioniert und dann klappen die Sachen auch nochmal einen Schritt besser. Also die Erfahrungen auch nutzen, Ja, genau. die andere schon gemacht haben, auf diesem Weg eine andere Kultur zu etablieren, was ja ein schwieriges und langfristiges Unterfangen ist, aber auch sehr viel Spaß machen kann. Ja, eine Kultur der Kooperation ist ja letztendlich, birgt ein riesiges Potenzial noch, was noch gar nicht gehoben ist, also den Schatz, der noch gar nicht gehoben ist, aus meiner Sicht, und ist auch jetzt angesichts dieser Wachstums- und Postwachstumsdebatte sehr interessant, weil Kultur der Kooperation braucht weniger Ressourcen als alles andere, was wir kennen, glaube ich, und kann einen ungeahnten Reichtum entwickeln, oder? Wie siehst du das? Ja, dem würde ich einfach zustimmen. Also ich denke, dass da wirklich noch viel zu gewinnen ist. Aber auch die Strukturen angehen und nicht nur einfach ein bisschen Sharing und ein bisschen Netzwerken, sondern nach den Strukturen, nach den Machtstrukturen der Gesellschaft fragen. Das nehme ich jetzt mal mit, auch als wichtige Message von dir. Ja, hinter den ganzen ökologischen Fragen verbergen sich ja auch immer soziale Fragen, soziale Auswirkungen. Und ich glaube, wir müssen da die Menschen eben jeweils auch ins Boot holen. Und wenn es dann darum geht, um eine Strukturierung im Bereich Kohle oder Automobilindustrie, wirklich die Leute befragen, wie wollen sie denn arbeiten, wo wollen sie dann weiterarbeiten, wie stellen sie sich denn die zukünftige Gesellschaft vor, diese Menschen wirklich einbeziehen in die Prozesse und dass sie auch die Möglichkeit haben, dann nochmal Gesellschaft mitzugestalten, nachdem sie das über Jahrzehnte getan haben, durch ihre Arbeitskraft, also durch wirklich viel Einsatz, aber jetzt vielleicht auch nochmal mehr befragt werden können, nochmal mehr mitreden können, ja, was sie wirklich beitragen wollen und wo sie ihre Potenziale sehen und wo sie auch gesellschaftliche Herausforderungen und vielleicht auch Schwierigkeiten sehen. Also ja. Ja, das ist doch ein schönes Schlusswort. Vielen Dank für das Interview, Dagmar Emshoff. Auf der Seite www.solidarische-ökonomie.de gibt es ja auch eine Fülle von Informationen, die auch das Forum und andere Aktive zusammengetragen haben. Da kann man gut weiterlesen. Danke für das Gespräch.